Finkaback! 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 Aber du weißt, es ist passiert! Und nicht wichsen! Wann nehmen wir das Kussi wacke? Nein, es ist schon alles drin! Wir haben aber das Luftlöchli verpasst! Du musst so rein! Doch! Mach es! Mach es! Der Aris ist ja drin, ich zeig dir das Video, wenn du willst. Wie heisst der noch? Wir müssen das Luftlöchli offen lassen! Sorry, wie heisst du noch? Wir können noch das zweite Küsse sein! Philipp, genau! Nein, dann noch die harte Küsse! Ich kann ja etwas rinknallen! Nein, mach keinen Scheiss! Was ist denn? Das ist zufrieden, Mann! Ey, Nicole! Ein bisschen mehr! Ja, meine Hände! Noch ein bisschen mehr! Ja, er ist drin! Der Nicolai! Warte! Warte, warte! Achtung, warte! Mach einfach ein Loch auf! Nicht, dass du rauskommst! Mach ein Loch auf! Ja, genau! Du kannst den Kopf rausholen! Verpissen wir uns! Okay, gehen wir weg! Ich bin ein Rächer! Ich räche mich für nichts! Hey, Schoko! Hey, Schoko! Hey, Schoko! Nein! Nein! Ich kann alles auf Digitalkamera, oder? Ist! Ich muss nicht mehr auf, Digitalkamera! Mama! Mama! Es ist immer schneller! Nessisch! Ich bin froh! Ich bin froh, Digitalkamera, oder? Ja,휴! Ah! Der Mann! Ah! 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 Was habe ich denn gemacht? Ich habe nur... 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 Hey, Nigolei! Ich habe heute einen Luftflug gemacht, den ich in den Himmel noch... Wenn ich nicht gewesen wäre, ich habe dich aufgemacht. Gib mir mir den Koffer. Wieso? Ich habe nur... Bitte!